eine glückliche Ich denke, die Amerikaner. Ich frag mich, was Norm schon wieder macht. Immer noch nicht da und das Essen ist auch bald fertig. Hallo? Noah? Bist du's? Wo steckst du denn schon wieder? Vielleicht im Zimmer. Hey, kommst runter? Das Essen wird kalt. Hallo? Guten Tag, Noams Klassenvorstand am Apparat. Ich wollte gern mit Ihnen über Noam sprechen. In letzter Zeit eine Sprechstunde mit Ihnen fixieren, in der wir... Geh zur Schule und lerne was. bist du.